So, zurück im Bandcamp. Ich bin Sven, hallo. Heute dürfen wir wieder was ganz Besonderes hier präsentieren. Vielleicht stellst du dich einmal kurz vor. Ja. Hi, ich bin Annika von Silence Fear. Ich singe leidenschaftlich gerne und habe meinen tollsten Gitarristen mitgebracht, den Nils. Mit dem ich schon seit 10 Jahren jetzt mittlerweile Musik mache. Das wollte ich gerade fragen. Nils, wie lange spielst du denn Mucke? Wie lange ich Mucke mache? Ich glaube so ungefähr 13 Jahre oder so. 13 Jahre, ja. Das wird man auch gleich noch hören. Ich kenne die beiden ja schon ganz toll, was man immer so hört. Normalerweise seid ihr eher mehr, ne? Wie kommt das, dass ihr heute nur zu zweiter seid? Eigentlich ist es eine ganz spontane Idee gewesen. Und dadurch, dass wir zwei eigentlich so eingespielt schon sind, haben wir gesagt, wir machen das einfach spontan. Und es kommt auch immer ganz gut an, wenn wir zu zweit Mucke machen. Von daher haben wir gedacht, das passt ganz gut. Okay, also auch in kleinen Clubs mal unterwegs und zu zweit? Zu zweit eigentlich bis jetzt noch nicht. Warum eigentlich nicht? Bist schuld? Nein, eigentlich nicht. Okay. Egal, keiner. Ich glaube, es ist einfach Zeitmangel. Okay. Also mit der Band spielen wir eher so private Feiern oder so, werden mal gebucht hier und da, das schon. Aber so in Clubs, wir machen ja eher ruhigere Sachen, das ist dann nicht so die Partymucke. Von daher. Schönstes Banderlebnis, was ihr bisher hattet, was fällt dir so ein? Was heißt schönstes Banderlebnis? Also ich fand mal sehr schön, wir haben mal ein Benefizkonzert gespielt im Kindergarten und da waren halt auch viele Kinder da und die waren total begeistert. Und haben uns alle so, jeder so einen kleinen Shaker gebastelt. Und diese kleinen Shaker begleiten uns halt jetzt immer noch auf unseren Konzerten. Und das ist jedes Mal so, ja, da freut man sich jedes Mal drüber. Das ist cool. Habt ihr eine CD am Start mit eurer Band? Eine Demo-CD, ja, das schon. Wir haben auch eine Internetseite, da findet man hoffentlich bald ein paar Ausschnitte, weil wir covern ja und das ist immer ein bisschen schwierig, mit der GEMA das zu vereinbaren. Sag mal live die Bandseite. Ja, die Bandseite www.silentsphere.de, also wie Sphäre der Ruhe sozusagen. Genau. Cool, da könnt ihr dann alle mal nachschauen. Und Bandgetränk Nummer 1 bei euch, Nils, das fragt? Bier. Und du? Rotwein, das ist ja eine schöne Kombi, das ist schon mal gut. Und Sekt. Das ist ja auch schön. Was kann man in der Zukunft von euch erwarten, was kommt da noch? Wir sind jetzt gerade dabei, ein paar neue Songs einzustudieren, bisschen mehr so Strand. Mucke ein bisschen was Schnelleres. Wir haben viele ruhige Songs und wollen jetzt so ein bisschen mehr für Stimmung sorgen. Also ein bisschen mehr Tanzbares. Ja, genau. Okay. Ja, das klingt ja toll. Letzte Frage. Was haltet ihr vom Junge Bühne-Konzept? Ich finde es großartig. Ich finde es großartig, dass es hier keinen Alkohol gibt auf der Fläche. Und auch so die Bands, die hier die Möglichkeit haben zu spielen. Das finde ich ziemlich cool. Und ja. Poetry Slam ist immer super. Ja. Da habe ich mich ziemlich drüber abgefeiert. Wenn das Wetter mehr mitspielen würde. Ja, das ist ja Kielerwoche, ne? Das ist ja normal. Ja. Genau. Ihr wart aber privat schon auf der Kielerwoche auch unterwegs fleißig. Aber sicher. Okay. Gibt ja, also ich habe immer so meine Pflichttermine, jedes Jahr bestimmte Coverbands mir anzugucken. Und okay. Apropos Coverbands, eine Newcomer-Band, wo ihr sagt, das ist empfehlenswert? Spontan was ein. Newcomer-Band. Und zwar Mira Like aus Berlin. Das ist eine ehemalige Freundin von mir und die machen Elektromusik und das finde ich ziemlich cool, was die so machen. Ja, cool. Welchen Song hören wir denn heute von euch? Ihr hört gleich Love, Love, Love von Tristan Pretty Man. Okay, dann wünsche ich euch viel Spaß dabei. Dankeschön. It's 4 a.m. Now the paper boy's out again, but I can't get no sleep. I mean, what's the point if I can't even dream up a dream that's worth the keep? And so there's no need in even going, 'cause I'm much better off never knowing. No, the media eyes are getting really good at lying this time around, you know. Well, I'm not buying, 'cause this life is beautiful one. You know, I've seen it coming undone. I know most definitely it's gonna be you, it's gonna be me.
givers and takers, breaking hearts to mend the papers. She wants love, told you stop trying, cause the reasons for your tears I was crying. Since life is beautiful, one, you know I've seen it coming undone. I know most definitely that's gonna be you, it's gonna be me. So, baby, keep your head up, keep it on the up and up and low. Now, cause you got all my love, love, love. Love it all around me. Well, I think that love has found me. Love it all. Waves are crashing, no time for thinking, don't even ask me.